So, hallo, ich bin heit bei die katholischen Frauen in Goldach bei der Weihnachtsfeier. Und ich muss ganz ehrlich sagen, bei Frauenbund, katholische Frauen, hab ich mir das ganz langweilig und trocken vorgestellt und ganz viel alte Leut hab ich mir vorgestellt. Und es ist überhaupt nicht so. Da waren, wie viel Leut waren denn heit da, wisst ihr das? Ich schätz mal 85, genau, ja. So, ja. 85? Ja. Mindestens. Mindestens. Ja. Frauen, mindestens. Lustig, schön war's. Also ich bin wirklich positiv überrascht. Und bei mir ist jetzt die Ingrid Hetzel, die Schriftführerin, und die Vorsitzende Lissi Rotkopf. Rotkopf, ja, genau. Jetzt hab ich ein paar Fragen. Frag. Wie kann man denn zu euch dazugehen? Gibt's da Kriterien? Ja, du musst eine Frau sein, ja, du musst lustig sein, du musst nett sein und Und katholisch. Muss man katholisch sein, dass man mit da darf? Der Pfarrer hat's nämlich nicht gewusst, den hab ich auch schon gefragt. Ja, war jetzt nicht schlecht, aber wenn nicht, ich glaub, dass wir keine Kontrolle machen. Ihr habt einmal die Satzung geändert, hab ich gelesen. Dass alle, die wo bemüht sind, zu den Frauen passen, die dürfen dazugehen. Genau. Ob die evangelisch sind oder nicht. Ah, das ist ja sehr schön. Also wenn du jetzt evangelisch bist oder so, dann Und konfessionslos auch. Ja, da sind wir uns noch nicht ganz sicher. Aber bis jetzt haben wir das eigentlich noch nicht gehabt. Ah, okay. Aber ich glaub, es sind bestimmt einige dabei, die wo schon aus der Kirche austreten sind. Genau, aber da dürfen wir nicht nach. Da, wir fragen da nicht. Ah, gut. Du musst jetzt keinen Kirchensteuer Beleg nachweisen. Nein, muss man nicht, muss man nicht. Nein. Du musst einfach nur einen Antrag ausfüllen und wir verlangen, also es kostet 10 Euro Jahresbeitrag. Ja, das ist ja. Und wie du jetzt gesehen hast, bei unseren Weihnachtsgeschenken gibt's ja schon mal einen 10 Euro Gutschein zurück. Das ist ja eigentlich ein Gewinn, weil ja ein Geschenk auch noch dabei ist. Ja. Ha. Genau. Haha. Genau. Wie lang gibt's euch schon ungefähr? Pi mal Daumen? Ja, ich sag, das, laut Chronik irgendwie, hab ich mal was gelesen, dass jetzt das eigentlich 100 Jahre werden dat nächstes Jahr. 100 Jahre? Ja, aber es hat dann natürlich immer wieder Pausen gegeben, da wo dann nichts gemacht worden ist. Und aktiv ist er eigentlich geworden mit der Schusterin, heißt es. Schusterin? Genau. Schusterin, ja. Schusterin. Da, wie man zur Ortschaft hergekommen ist, dann hat's geheißen, jetzt bist du verheiratet, jetzt gehörst du dazu. Da hast gar nicht lang fragen brauchen. Und drum haben eigentlich auch so viele Mitglieder. Und so viele Alte dabei, ja. Weil die einfach schon immer dabei sind. Immer dabei sind. Unser ältestes Mitglied wird nächstes Jahr 100. 100? Ja. Ha! Respekt. Respekt. Und unser jüngstes ist um die 20, oder? Das weiß ich jetzt nicht. Ich glaub, um die 20 ist unser jüngstes Mitglied. Also das komplette Spektrum. Genau. Und wenn's euch schon so lang gibt, so ein Frauenverband, es sind ja Männer gar nicht erlaubt. Nein. Außer dem Pfarrer. Der Pfarrer darf immer kommen, ja, aber sonst wollen wir keine Männer. Nein. Ihr habt da, glaub ich, auch schon einiges zur Emanzipation beigetragen, oder? Solche Frauenvereine. Ich glaub, das war so, weil die Frauen ja damals nicht fortgekommen sind. Die haben ja, die waren, früher hat's ja noch viel Bauernhöfe gegeben, wo die Frauen auch nicht in die Arbeit gegangen sind und eigentlich nur daheim waren. Und dann waren die froh, wenn sie sich mal zum Ratschen getroffen haben. Ja. Was gibt's bei euch für Aktivitäten? Was macht man bei euch? Ja gut, wir haben jeden zweiten Dienstag das Kaffeekranzl, das ist aber überwiegend. Wo ist das? Das ist im Pfarrsaal drinnen. Im Pfarrsaal? Kannst du auch mal vorbeikommen? Sehr gut besucht, sehr gut besucht. Was heißt sehr gut besucht? 40, 50, 40, 47. Echt? Ja. Respekt. Selbstgemachte Kuchen. Selbstgemachte Kuchen, ab und zu kommen auch Bauchredner oder Künstler oder irgendwas vorbei. Ah, schön. Ja, oder Leser, die wo irgendwie Geschichten vorlesen. Ja, oder letztes Mal waren die Tanzmäuse da, war auch gut. Du hast nicht gesehen, gell? Nein, weißt du nicht. Nein, ich geh leider noch in die Arbeit, ich geh leider noch in die Arbeit, ich komm nicht in den Genuss. Ja. Wie viele Mitglieder habt ihr insgesamt, so Pi mal Daumen? 250. 250. Respekt. Und was macht euch aus als katholische Frauen Goldach? Das Problem ist, dass alle meinen, da muss man viel tun, aber das ist nicht. Das machen halt wir das meiste, die Vorstandschaft. Und die dürfen halt dann vielleicht Kuchen backen, wenn sie wollen. Aber es gibt keine, es gibt kein Muss. Nein, dass du sagst, es gibt kein Muss. Oder dass ich sag, die müssen jetzt jeden Sonntag in die Kirche gehen. Das Nein. Viele Vereine haben ja ein Problem mit dem Nachwuchs. Ist das bei euch auch so? Ja, haben wir auch. Weil jeder meint, das ist wirklich so ein abgestaubter Verein und sind nur lauter Alte, ja, weil wir halt auch einige Sachen machen für die Kirche. Wenn jetzt zum Beispiel Fronleichnam ist, dann gehen wir mit dem Kirchenumzug mit. Wenn Volkstrauertag ist, dann gehen wir mit der Fahne in die Kirche. Aber bei jeder Beerdigung, wenn ein Mitglied ist, Mitglied stirbt, geht niemand mit. Wir gingen aber auch aufs Volkfest, wo wir Gaudi haben. Es gibt, also Ausflug machen wir einmal im Jahr. Der ist auch immer sehr gut. Wo geht's da hin? Wo wart's das Jahr? Diesmal waren wir im Bayerischen Wald. Ah, schön. Ah, schön. Und nachher beim Joschka zum Shoppen. Aha, ja, super. Das gehört natürlich auch dazu. Das vereint ja alles eigentlich. Wie gesagt, mir ist das heute erst bewusst geworden. Das ist Ratschen, das ist Lachen, das ist blöd Daherreden, das ist Kohl mahnen, das ist super. Wir haben auch heuer beim Bus 62 Leute gehabt. 62er. Schön. Da hat mancher Verein zum Kämpfen. Ja, das stimmt, das stimmt. Es macht auch, mir ist an meinem Tisch erklärt worden, dass der Zusammenhalt so toll ist. Dass, wenn einmal eine krank ist oder so, dass da automatisch jemand ins Krankenhaus kommt und nachfragt und ob man was helfen kann, dass da einfach der Zusammenhalt so groß ist bei euch. Ja. Ja. Ja, das ist der Vorteil vom Verein, weil man kennt sich noch. Ja. Ja, das ist. Und wenn du zum Einkaufen gehst, dann findest du immer einen, den du kennst und mit dem du tratschen kannst. Und das ist schön. Das ist schön. Ja, das macht die Gemeinschaft aus. Und der Pfarrer hat zu mir gesagt, er ist sowas wie der geistliche Beistand. Genau, ja. Das ist der Erste. Ja, aber das ist eigentlich ein Partylöwe, unser Pfarrer. Ja, ganz ein netter, gell? Und ist ja jung. Der ist überall dabei, der ist immer lustig. Am Christkindlmarkt haben wir so eine Gaudi gehabt, weil da war er auch. Und nachher waren wir da gestanden. Sehr gesellig. Sehr gesellig, ja. Dann haben wir einen Jägerpunsch miteinander getrunken und hat er gesagt, jetzt, weil er hat jetzt noch nicht Dienstschluss, er muss noch in die Kirche und er darf bloß einen Jägerpunsch trinken, weil sonst wird seine Predigt wieder zu lang und das will die Leute nicht. Wir haben heuer zum ersten Mal ein Weinfest gehabt mit den Heuberger miteinander. Ja, eigentlich so, die Idee war vom Pfarrer. Und da, aber gemacht haben sie wir. Da haben sie uns beinahe Bude, gell? Ja. Das war Aber es ist jetzt, weil Heuberg und Goldach gibt's zweimal die Genau. Landfrauen, nein, wie sagt man da? Wir heißen katholischen Frauen und die anderen haben die Frauen St. Theresia, weil die Kirche St. Theresia heißt. Ach so. Okay, aber da gibt's jetzt keinen Beef. Also, nein. Nein, da macht man miteinander Weinfestle. Ja, und es gibt da einmal im Jahr immer so einen geselligen Nachmittag, auch da, Abend, auch da beim Neuberg, wo sich die Heuberger und die Goldacher Weiber alle treffen. Zum Ratschen. Ja, schön. Nein, nein, da gibt's keine. Und wenn ich jetzt Mitglied werden möchte, was muss ich dann machen? Antrag ausfüllen? Wo wende ich mich hin? Zu mir. Du kommst zu mir. Zu dir. Sag ich, da brauche ich Eine Website habt ihr nicht, gell? Wir haben schon eine Website, aber das ist voll angestaubt, kümmert sich keiner drum, weil hauptsächlich unsere älteren Damen alle überhaupt gar nicht wissen, was eine Website ist. Ja, das ist. Die haben das nicht. Wir leben eigentlich hauptsächlich von der Mundpropaganda. Ja. Und ja, einfach beim Pfarrer melden, wenn man die jetzt nicht erreicht oder nicht weiß, wo man sich hinwenden muss, dann einfach beim Pfarrer oder bei der Gemeinde, das hat's auch gelistet. Wir stehen ja schon drin als Verein. Ja. Ist schon drin, aber am liebsten ist es, kannst gern zu uns kommen, weil wir sind Ja, aber ich bin ja gar nicht aus Goldach. Und nicht katholisch. Ich hab mit dem Pfarrer schon gesprochen, er hat gemeint, da muss ich mit der Vorstandschaft reden, weil gar nicht getauft, das Ach so. Ach, gar nicht getauft. Muss man mal schauen, aber ich glaub, der Pfarrer ist da nicht so. Ein Heidenkind, ja. Nein, also. Na, aber ich kann's wirklich nur jedem empfehlen. Also wer sich dafür interessiert, schaut's einfach mal vorbei. Das sind so nette Damen. Und wann ist man schon mal nur unter Frauen und kann einfach, ah, das ist so schön. Ja. Genau. Dann sag ich Dankeschön, Dankeschön. Ich wünsch euch eine wunderschöne Weihnachtszeit, ein frohes neues Jahr. Ja. Reklame machen. Und dann sehen wir uns nächstes Jahr. Ja, einmal, weißt du jetzt die Termine auswendig? Nein, gell? Vom Kaffeekranzl. 14. Januar. Ja, 14. Am 14. Januar ist Kaffeekranzl. Ja. Im Pfarrheim in Goldach. In Goldach, genau. Neben der Kirche. Neben der Kirche. Genau. Herzlich willkommen. Ja. Dankeschön. Tschüss. Bitte.